Hallo liebe FCB-Fans, ich habe ja vor 3 Jahren eine Dummheit gemacht, oder vor 2 Jahren. Und der Oktober war, ich habe den FC Basel beleidigt und so, ich habe ein Fangesänge machen vom FC Luzern und leider sind mir da Töne rausgerutscht wie scheiß FCB. Und ja, es tut mir leid und so, ich habe das Video jetzt im Nachhinein angeschaut und so. Ja, und es tut mir einfach mega leid, was da passiert ist und so. Ich will nicht mehr gegen den FCB sagen, ich bin zwar gegen den FCB, ich finde den Verein nicht so gut, die sind immer Meister werden und so, aber sie sind einfach gut, die sind der Beste und so, da kann man nichts machen, ich bin FCL-Fan und so, es ist mir einfach rausgerutscht und ja, ich will mich einfach für das Verhalten und mich einfach entschuldigen und ja, ich habe gehört, es sind einfach sehr viele sauer und so, müsst ihr nicht mehr, ich als FCL-Fan, da muss ich jetzt ehrlich entschuldigen, ich bin eigentlich kein Hooligan oder ein Rassist und so, es war vor 3 Jahren und so, ja, es ist eine lange Zeit, aber ja, ich weiß, dass viele sauer sind auf mich, ich hoffe, ihr könnt die Entschuldigung von mir annehmen und so. Ich bin, die das YouTube-Video jetzt gesehen haben, FC Luzern, die sind zwar nicht begeistert, wie viele haben etwas gegen den FC Luzern, wo FCL-Fans sind gegen den FCB, aber ja, ich meine, man muss auch mal fair sein, Fairplay zeigen. Ich bin auch FCL-Fan, meine Freundin kommt von St. Gallen. Ja, und, ich habe mich mit dem umgegangen, dass ich FC St. Gallen Fan ist, dann sollte ich das eigentlich auch mit dem FCB. Ich finde es aber gleich nicht gut, wenn ich gleich Meister werde, aber ja, es mögen die Besseren gewinnen. Ja, und, hier sind wir ja jetzt noch Konkurrent und ja, es wird auf jeden Fall nicht mehr vorkommen. Also ich werde die FCB über YouTube beleidigen oder so im Fußballstadion und so. Ja, ich hoffe, ihr nehmt meine Entschuldigung an, die was betreffen und so. Und wünsche euch noch einen wunderschönen Abend. Ja. Beziehungsweise eine schöne Zeit und ja, ich hoffe natürlich, dass ihr nicht mehr sauer werdet. PS, euer Remo.